Freunde und Freundinnen, nicht vergessen möchte ich alle, welche am Austritt kommen und unseren Treffen teilnehmen zu können. Aus diesem Kontext nicht heute hier haben wir viele Jahre geduldig gewartet. Deutsche Sprache, deutsche Kultur, entstand die erste lyrische Ausdruck, Einzelnen auf die Liste zum Deutschen zu bekommen. Diese Möglichkeit habe ich mit vielen ausgenutzt und Kuren als Textbesitz. Dort wurde die letzten ausgefertigt. Ich schlug allmählich auf dem Spielfeld eine Abteilung zu gründen, was ich sofort annahm. 200 und 500 Namen habe ich auf die Listen gebracht. Das war die erste Grundlage zu Beginn unseres deutschen Freundschaftskreises. Meine Damen und Herren, diesen etwas verzeihen den Vorsitzenden und ein älterer Herr, und das kennt man auch nicht, so wie es gehen sollte, nicht? Aber wir haben alle verstanden, was er wollte, deswegen ein Applaus jetzt mal. Als Vorsitzender hat sie hier das Recht zu wissen. Bitte lassen Sie, aber nicht so. Meine Damen und Herren, der Sinn unserer heutigen Versammlung ist, an alle Anhänger der deutschen Freundschaftskreises Gelegenheit zu geben, sich mit den jüngsten Entwicklungen und dem Statut der DFK, das heißt Deutsche Freundschaftskreis, vertraut zu machen. Das Allerwichtigste wäre ein eigenes Vereinshaus. Wir aber es ist doch schlimm, trotzdem es im Spielfeld Personen und Familien gibt, die sind rausgefahren, die Häuser stehen frei. Niemand will ein Haus oder ein Objekt zur Verfügung stellen. Deswegen müssen wir warten. Wir haben viel, sagen wir mal, Gelegenheit und andere Sachen gemacht, damit wir irgendein Haus bekommen können. Jetzt ist es schon so weit, dass wir das und andere Sachen, wir haben Sponsoren, die uns viel helfen können, die Hilfe zugesagt haben, die Hilfe auch schon gegeben haben. Aber vor allem muss ein Büro eingeführt werden, müssen die Leute irgendwo ausgewohnt, außerdem auch der Kreisvorstand aus Leibniz hat heute noch kein Lokal. So dass die Leute immer irgendwo arbeiten, wo andere ihr Lokal haben. Ich denke, in nächster Zeit oder in kurzer Zeit wird sich das regeln und dann, wenn wir schon gemütlich irgendwo zusammenzukommen und
wenn die größere Menge kommen werden wollen, und dann sehen wir ein Saal in Beirut. Friedrichswille ist auch ziemlich groß. Wenn unser Saal von Rickert, der da war, da haben sie einen Baubild gemacht. Und dann haben sie ihn für sportliches Geld verkauft, nicht? Und dort laufen Maschinen in dem Haus. Da ist er nicht Baubild. Also Wohner und der Ruhmherrschaft gemacht. Jetzt etwas weiter. Wir möchten hier, wenn wir dann schon das Haus haben werden oder das Reinhaus, wollen wir regelmäßig die Landschaften machen. Vor allem und nicht zu den Vatern, um die Mieter zusammenzubringen, damit die Mieter untereinander singen können, sprechen können und so. Ein Klatsch haben. Und dann können die normal ihre Bestrebungen bei den Kindern auch erwähnen, dass das Deutschtum wieder hochwachsen. Denn heutzutage, wir haben nichts von Deutschland. Wir sollen nicht vergessen, dass unser Schlesien Heimatland, Deutschland, Vaterland, das wir in Polen wohnen, das ist nicht unsere Schuld. Wenn wir in Polen wohnen und wir als Deutsche sich fühlen, wollen wir gegen die Polen, unsere Mitbürger, nicht wichtig sein. Jahrelang haben wir zwischen ihnen gelebt, sie zwischen uns. Das soll weiter so leben. Niemand will sie rausjagen, aber niemand soll uns rausjagen. Es ist schlimm, dass jetzt nach 40, 45 Jahren mit dem Finger kann man zeigen im Dorf, wo noch irgendein Schlondorf ist. Und es ist schlimm, dass immer mehr Leute rausfahren und es ist schlimm, dass die Jugend rausfahren. Und ein Oberschläger ohne Schläger, ohne Oberschläger, können wir uns nicht vorstellen. Ich auch nicht. In diesem Bund, wenn wir jetzt hier eingeführt haben, der Vorsitzende Herr Schalter, der Sekretariatsrat sagte, das ist der vorsitzende Vorstand, der gewählt wurde zwischen den ersten 50 Leuten, die sich gemeldet haben, und aus den 50 Leuten wurde der Vorstand gewählt. In diesem Vorstand wurde die Regierung und alles andere gemacht, alles was sich heute geschehen ist, hat der Vorstand gemacht. Und vor allem ist großes Geschehen gewesen um Herr Schalter und Familie Schalter und Frau Schalter. Die haben schon Worte gesucht, die haben in Vertretung saßen, in Westdeutschland irgendwo jemanden gefragt und alles dafür haben schon briefliche Zusicherungen bekommen. Aber es gibt immer noch und immer noch, habt ihr ein Haus, habt ihr ein Lokum? Nein, no. Es geht nicht anders. Es muss, wenn man darüber werden wir sprechen in der Diskussion. Ja? Jetzt lassen wir mal so weiter liegen und dann eine Diskussion, was das können die machen. Dann können sie eure Probleme sagen und ich habe nichts dagegen gegen das Jugendsein. Nichts. Wir haben überhaupt nichts dagegen. Wenn wir das alle zusammen machen würden, in Ordnung. Denn es muss sein, aber ihr dürft auch nicht aufpassen. Wir kriegen keine finanzielle Hilfe für Auszahlung. Was dann manche sich denken, wenn er in den Bund eintritt, da kriegt er gleich 50 Mark. So kamen die Leute nach. Nein, meine Herren, ihr müsst noch zahlen. Jeder Bund muss sich aus eigener Kraft organisieren, wenn wir keine Leute haben werden und die zahlen werden. Noch eine Sache.
für die Ausrichtung des Vereinshauses sind die Tische, Stühle, Bücher, Tapeten, Farben und so weiter zugesagt sind und worden, meine sollen bloß die Stimmen aus der Bundesrepublik. Wir haben da Ausschau gehalten, nur uns wurde uns versprochen, dass wir was kriegen. Und vor allem ging unser Zusammenkommen, wenn wir schon inoffiziell alle rankamen, das soll ein Bekehrung zum Deutschtum sein. Seid ihr Deutsche oder seid ihr Pole? So, dann macht mal den Applaus. Aber wie tun Sie noch das nachsehen? Jetzt noch eine Sache. Wenn man durchs Dorf geht, es wäre sehr schön und es wäre auch gut angebracht, dass die Gärten, die Häuser nach Deutschtum aussehen würden. Etwas Ordnung, Leute, mehr Ordnung. Wenn man so an den Häusern vorbeigeht und so alles verdient, alles ist so nicht das, was man dort steht. Hört mal nach Otten, in die Gegend Ottener Gegend. Da seht ihr sofort, wo Deutsche wohnen und wo Hayden. Verzeihung, dass man so spricht, aber das war ein Wort, das gleich nach dem Krieg kam und das ist so. Also, es wird nicht anders nicht? Also, nehmt euch das zu Herzen und ist das alles auch damit jeder, der aus dem Westen herkommt, aus der Natur kommt, aus Warschau oder irgendwo, und es sieht, dass er ja, tun wir nicht keine Lüge, wenn man hier verloren. Tun die schon Jahrzehnte beschreiben. Und jetzt, das ist vielleicht das alles, und jetzt bin ich das Orchester um ein schönes Lied. Also ich bin der Heinrich Fischkau Stillefeld, ein geborener Stillefelder.
mit Ihnen gestern, jetzt eröffnet die Diskussion. Jeder, der irgendetwas fragen will oder irgendetwas auf dem Keppholz hat, da kann er direkt fragen. Uns oder jemand anderen. Wir hatten vor, es sollte aus dem Vorstand aus gleich nicht jemand her sein, aber jetzt kann noch niemand, ne? Also niemand ist gemeldet. In Polen, also vorläufig, lasst euch das gesagt sein, gibt es keine Minderheit. Eine deutsche Minderheit. Eine deutsche. Ob die anderen da sind, das weiß ich nicht. Aber eine deutsche Minderheit gibt es nicht. Weil die Grenzen noch weiter bestehen wie 1937. Also ist das noch nicht im Friedensvertrag anerkannt. Sobald dieses Land abgetreten wird durch einen Friedensvertrag, so wie das jetzt in den letzten Zeiten nach öffentlich da geredet wurde, dann kann eine Minderheit entstehen. Weil sie in einem anderen Land ist, dann ist das die Minderheit. Jetzt sind wir in Deutschland noch da. Unsere Aufschrift an unserem Bund heißt nicht Minderheit, heißt der sozial-kulturelle Verein die Gesellschaft deutscher Menschen in Menschen deutscher Volksbürgerlichkeit, Wohlfahrtschaft, sozial-kulturelle Gesellschaft der Menschen deutscher Volksbürgerlichkeit in Kappel. Ja, das ist keine Minderheit. Offene sind die ganz andere Realität.